Bueno. Jetzt hab ich's erwischt. Also, einen schönen guten Morgen und frohe Ostern wollt ich euch wünschen. Bei mir geht's momentan ein bissel drunter und drüber, das heißt, bald verpennt. Und auf dem Wege halt auch von mir schönes Osterfest und ja, macht's mit euer Lieben einen schönen Tag draus. Es ist wichtig. Ja, ich mach jetzt ein bissel so einen Ostereier-Suchstream, ja. Einfach ganz entspannt und net irgendwie großmächtig irgendwas brachial Geiles mache, sondern ich such jetzt einfach meine Ostereier zusammen. Genau. Also dann, da packen mer's. Ja, halt einmal so, weil, ja, einfach grad so zwecks der Gaudi halt. Geh mit der Maus. Projekte, was haben wir da? Das Tägliche. Season Pass, bla. Und da Nachschub. Da haben wir auch noch Kaninchenhandschuhe. Sehr gut. Dann nehmen wir das auch gleich noch mit da. Bildschirmtracking. Lincoln Memorial. Oh ja. Machen wir das Lincoln Memorial. Wo war das? Lincoln Memorial. Das ist da hinten, oder? Ja. Juhu. Mit der Maus vor lauter Profit. Ja. So. Lincoln Memorial Einsatz. Ja. Mal wieder mal. Aber noch Schild hab ich dabei, ist gut. Es war echt mal nicht schlecht, wenn's die ganzen Missionen auf Master-Dingsbums auch bringen würden. Ich muss das mal testen da. Sichern und die True Sons ausschalten. Jawohl, True Sons ausschalten. Bestehen, werden die True Sons zur Bedrohung für den Ah, Kamikaze. Nimm das! Hä? Spinnt der, sag einmal. Wo sind sie denn? Ah, da. Im Memorial wurden weitere Gegner gesichtet. Sie bewegen sich Richtung Süden. Sie sind durch ein Tor von ihnen getrennt. Sieht geschlossen aus. Agent? Sieht geschlossen aus, sagt's. Yippie. Dachte, ich hätte was gesehen. Okay, wir geben dir Deckung. Es ist zu spät für dich. Setze Schaum ein! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Oh. Kein Lebenszeichen bei Agent. Einmal verdrückt und schon am Arsch. So. zum Teufel? Im Memorial wurden weitere Gegner gesichtet. Sie bewegen sich Richtung Süden. Sie sind durch ein Tor von ihnen getrennt. Sieht geschlossen aus. Agent, Sie müssen dieses Tor irgendwie öffnen. Jo, ja, suchen. Schauen wir mal. Schon nicht schlecht. Chip, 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 chip. Piep, piep, piep. Wir haben uns alle lieb. Ja. Dann wetzen wir mal. Hängen bleiben. Komm da raus! Schwere Verwundung entdeckt. Verdammt! Feind heilt sich! RPG unterwegs. Mist, das ist Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Lebensfunktionen kritisch. Wieder am Arsch. Unglaublich. Es liegt mir nicht, das Set oder so. Gibt's ja gar nicht. Das Set liegt mir nicht, hat er gesagt. Bitte, bitte, bitte. Im Memorial wurden weitere Gegner gesichtet. Sie bewegen sich Richtung Süden. Sie sind durch ein Tor von ihnen getrennt. Sieht geschlossen aus. Agent, Sie müssen dieses Tor irgendwie öffnen. Schaut schon besser aus. Erwischt! Attacke! Schwere Verwundung entdeckt. Alles sauber. Wiederhole. Das Memorial ist sauber. Das können nicht alle sein. Übernehmen Sie das Innere und Henrys Leute kümmern sich um die Umgebung. Was da is. Oh. Jetzt. Besser is das. Verdammt. Die True Sons haben das Memorial in eine Basis verwandelt. Unter ihnen befindet sich ein stärker gesicherter Bereich. Isaac hat keine Daten dazu. Bleiben Sie wachsam. Keine Ahnung, was Sie erwartet. Vergessen einstellen. Hat's mein Stream wieder in Englisch ausgehaut. Warum tut ma das Klumperz da net richtig einstellen? Oder ma tatsächlich schon wieder? Da findt mir ja kein Mensch net. Nix dazu, du. Mei, oh mei. Auf Englisch. Des jetzt mal anders einstellen muss, das depperte Ding. Moment, ich bin gleich so weit. Ein wenig angeben. So, die drei. Ja. So. Hätt ma das da mal eingestellt. Dann geht's wieder weiter. Dann kann ma vielleicht da mal einer finden. So, da Lazi. Ja, grad ein bissel ein dumm rumeiern, ne? So, da, Leute, und jetzt? Dann. Vorsicht mit den Granaten! Wollt ihr hier etwa alle umbringen? Hast du das gehört? Ich lass mich nicht umbringen, nur um Munition zu zählen. DC-62 erkannt. Achtung, Isaac hat chemische Munition erkannt. Die True Sons dürfen damit auf keinen Fall entkommen. Sie müssen irgendwie den Tunnel verschließen. So, kaum hab ich's richtig eingestellt, hab ich auch Aufrufe. Das ist unglaublich. Ich bin doch eine Pfeife. Das ist aber auch blöd gelöst. Wenn einer mal eine Idee hat, wie das geht. Also ich praktisch, wenn ich einen Stream starte, ist grundsätzlich nix eingestellt. Auch immer englische Sprache und so. Und ich bring das irgendwie nicht auf drei. Ich muss das immer manuell nochmal neu eintippen. Das ist ein Blödsinn. Oh. Gut. Oh. Gleich eine neue Weste. Leg dich um! Da liegt was. Das Plündern. Da ist mir eine Idee zu einem Bild gekommen. Das muss ich noch einmal testen, ob das funktionieren würde. Bin gespannt, wann sie das einmal wieder hinkriegen, dass die Direktiven auch zum Spielen sind. Dann sollten Sie die Mörser mit DC-62 nicht mehr weiter transportieren können. Ich find das so geil. Da musst nicht treffen, da musst Hauptsache irgendwas treffen. Die wollen um. Wirklich gut. Du musst, egal wo du triffst, irgendwer stirbt immer. Passt. Du musst nix können bei dem Build. Das ist Ich-kann-nix-Build. Brauchst dich gar nicht stark konzentrieren. Einfach draufhalten. Und alles fallt um. Perfekt. Perfekt für mich. So. Munition nicht gesichert. Ja. Die Munition nicht gesichert, ja dann. Dann wetzen wir halt wieder ein bissel weiter. Boah, schau, wie nur mir da sind, ey. oben. Das Team vom Campus hat im Memorial Stellung bezogen. Ein Ei? Ei, ei, ei. Sonst hab ich kein Ei. Okay. Keine Eier. Widder nix druf. Agent, hätten Sie sie nicht aufgehalten, hätten sie diese Waffen gegen uns eingesetzt. Und uns wäre es wie dem Schloss ergangen. Ich bin sehr erleichtert, Sie auf unserer Seite zu wissen. Vielen Dank. Heute haben wir der Infrastruktur der True Sons einen Tiefschlag verpasst. Wir haben chemische Waffen konfisziert und ihre Festung in der Nähe des Campus ausgeschaltet. Seien Sie stolz. Sie haben viele Leben gerettet. Mol e weng dahi, was hammer jetzt do noch? Nachschub, okay. Nachschub West Potomac Park. War das der letzte? Potomac. Okay, das is der Schmarrn do. Nachschub, dann gehn mer mol do hin. Jetzt awwer net der Taxistand, oder? Oder schon? Wenn ma do is. Alle tot. Ja. Eins, zwei, eins, zwei, drei. Entspannungsstream praktisch heit, kurz vorm Eiersuchen. Es war Ninja Castillos Geschichte, die mir die Augen öffnete. Castillo verlor seine Frau und seine Tochter an das grüne Gift. Und um diesen Verlust Radio, zu verarbeiten, Radio. fand er neuen Sinn in seiner Arbeit. Ohne ihn wäre das Penko-Fairview-Kraftwerk der Verwahrlosung anheimgefallen. Wir verdanken es Major Castillos unermüdlicher Anstrengung, dass unsere Gemeinden entlang der Ostküste Wo sind sie denn? diesen Winter Strom und Wärme haben. Major Castillo mag als Verräter gebrandmarkt worden sein. Doch für mich starb er als Held. Oh, ah. Moment, ich muss nachladen. Hallo? Feindliche Übertragung erkannt. Zugangsschlüssel entdeckt. Vorgang angehalten. Ah, da hätten wir jetzt so einen Schlüssel. Manuelle Kontrolle erforderlich. So eine Pfeife, sag mal. Hey du. So. Die Gerüchte über 2, 1, 2. Schreckgespenster, die durch die Straßen streifen und scheinbar wie aus dem Nichts erscheinen. Vorgang fortgesetzt. Eins. Kommen Sie ran, kommen Sie näher. Chips an der Kasse lösen. Gut. Manuelle Kontrolle erforderlich. Eine manuelle Kontrolle. Jawohl. Oder war. Hammer Eier verlorn? Na. Widder nix droffe. Mei, oh mei, oh mei. So wird des nix. Wir haben automatische Verteidigungsanlagen, sichere Gelände, warme Betten, Piloten und wenn die Kacke wirklich am Dampfen ist, haben wir eine mobile Fischfarm. Fischfarm. Wir haben eine Fischfarm. Die ist klasse. Wir arbeiten an einer mobilen Fischfarm. Aber genug Leute haben Hat die grad gesagt, sie haben eine Fischfarm? Unglaublich. Was? Wie? Wo? Ah. Ach, das ist der Müll. Oh, ich hass den Stützpunkt, da verreck ich immer. Genau deswegen. Kemmen awwer ganze Meter daher, die wo's überhaupt nix angeht, mischen sich do ei. Mischen sich. Mischen sich. Ja. Knopf in der Zung halt. Ah, noch net ganz wach, glaub ich. Gut. Drei, vier Eier hab ich dann doch gefunden. So, jetzt sitz ich mol ganz dumm do, ja, und schau mol e wenig bleed. Ja? Ah. Wo sind sie denn? Hallo. Die geistern wieder irgendwo umeinander do. So, wo sind sie denn? Hallo? Nice. Nice to see you. Ah ja. Zack, tot. Und nu? Do kummt jetzt wieder e Vierer, weil der in die Hosen scheißt, oder? Und nie wieder. Mei, oh mei. Ah ja, zusammensammeln. Nochmal wer, oder was? Na. Ah. Feuer. Ich brenne. Nochmal einer. Ah, Gott, mein Gott. Der is davongerennt, der Ziffe. Sollst net davonrennen, du sollst da, hier, da. Muss da sterben. Oh, ich brenne. Passt. Gewonnen, ja, freilich. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Und das hätten wir jetzt dann auch. paar Eier einsammeln und dann geht's gut. Jetzt brauch ich grad noch da den Dings da abgeben. Wenn die da nochmal kemmen irgendwann. Was, lauf? Lauf, ja. Komponenten sammeln, okay. Ah, Panzerfäuste. Hab ich net. Eins, zwei, drei, vier, viele. Ah ja, Materialien hab ich scheinbar genug. So, jetzt müsst ich noch das bissel spenden. Wo sind denn die? Irgendwie? Sind irgendwo, aber net da. Da wieder rumeiern da. Feindliche Übertragung erkannt. Gibt's doch gar net. Wo sind denn die? Da rennen die Ohren umeinander. Ah ja, da hupft schon einer umeinander. Ich weiß nicht, was wir ohne sie täten. Du hast den Kapo lassen, den brauch ich nämlich. Hä? Gut gemacht. Genau, bewacht Kontrollpunkt. Und wo sind die anderen? Ich glaub, ich spinn. Gibt's doch gar net. Abgehaut. Wo is er? Hey, du Zipfel, was tust denn du da hervorn? Jawohl! Jawohl. Alles gut. Danke. Jetzt müssen wir uns um Vorräte keine Sorgen mehr machen. Projekt beendet. Jetzt ist mir grad ein Bildidee eingefallen. Das muss ich jetzt mal probieren. Na. Muss man mal wieder. Machen wir da. Haben wir da. Mal das. Mal das. Gut, Magazin, Ladefertigkeit, LMG-Schaden, das brauchen wir noch da. Da haben wir dann Explosionsschaden. Alter. Weste is vielleicht gar net so schlecht. Die eine. Bin schon drin mit dem da. Da noch. Und? Haben wir MP-Schaden dort. Plus, genau. Dann brauchen wir noch mehr an Zorn. Rüstung eine. Dann haben wir dreimal Zorn, dann brauchen wir noch mehr Zorn. Oder den gar net, Alter. Eigentlich Flüssigkeitsingenieur. Bonusrüstung. Jo, das war jetzt net schlecht, aber ich bräucht die Dingens. Mit Wirkzeit. Status. Verwechselt immer. Das eine is ein schleichender Tod und das andere die komische Motten oder was das ist da. Wo ist meine Kiste? Ich brauche eine Kiste. Kaufen Sie bei mir und Sie haben alles, was Sie brauchen. So. Ja, und die ist das Schönste. Schadensresistenz innerhalb Gegner von 20. Und Schutz vor Elite. Na ja. Brauchen wir jetzt da, haben wir da. Oder? Und durch Kills 10 %. Agent braucht Verstärkung. Was macht denn der da überhaupt? Den hat kein Mensch nicht ausgerüstet. Ich die Gegner mitnehmen. Ja, aber schon. 10 Meter erhöht. 15 Meter. Und was macht die Westen? Alter, warum ist das bei dem Scheißding aus, oder? Weste, was haben wir da für Weste? Wo ist die Weste? Hab ich die überhaupt? Hab ich gar nicht. Hab ich alles zerlegt? Eins, zwei, drei, vier, eins, zwei. Kann jetzt wieder nicht ausrüsten. Was haben wir da? Stärkt das Schild. Momentum. Schildregeneration. Das wollen wir mal so probieren. Noch was? Nein, das hab ich grad. Einmal Schild. Das sollte man jetzt eigentlich das nehmen. Ja. Kann man da überhaupt? 60 Chance, na. 60 Chance. Also, was hat denn die überhaupt drauf? Hab ich noch nie gespielt, das Ding. Chance kritische Treffer. 120 %. Und Scheiß schon wieder. Chance auf kritische Treffer 21 %. Dann brauchen wir da. Hin da. Nee. Tut eine Chance. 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 Was haben wir jetzt für Werte? Immer noch, na, jetzt haben wir ja unten. Scheiße, haben wir da noch so einen. Ah, nicht du. Warte mal. Haben wir da noch so mit einen anderen Anteil hab ich nicht. Hat er einmal geschlagen. Das muss ich jetzt einmal probieren. Ich schau mal da unten, was da so geht. Oh, oh, oh. Ah. Oh, nee. Die haben den Buff, die haben zu weit weg. Warum hab ich das nicht? Eins, zwei, drei, vier. Muss man das Schild ausrüsten, gell? Mal testen, wie das wird. Aber ich glaub, das ist, was haben wir noch für Projekte dazwischen drin einmal? Ein Summit, na. Union District. Ah, ja. Union District irgendwas. Im Test. Aber ich glaub, ich mein, ist noch nicht so optimal. Wenig Damage mache. Ah, legendär, genau, du kannst mich mal. Testen muss das klangen. Hab jetzt mein da Scanner. Ja, cool. Nehmen wir da mit? Wiederbeleber. Nee. Ohne. Pflasterdrohne. Das ist die Gelegenheit, mit einem entschlossenen Schlag die Führung der Hyenas auszulöschen. Gehen Sie rein und finden Sie sie. Jeden Einzelnen. Scheiße. Er hat ein Schild! Oh, oh, oh. Medizinische Hilfe erforderlich. Das Schild geht aber schnell kaputt. Und die Leiter, Entschuldigung. Boah, da muss ich mich erst dran gewöhnen. Schild nur raus beim Töten. Wir werden angegriffen! Haltet sie auf! Ja. Kann eigentlich irgendwie, geht schon, oder? Aber ist ein bissel miad. Verwundung entdeckt. Ja, so. Hello again. Au. Irgendwie gar net so schlecht. Zwar ein paar Mal verreckt, aber doch net. Und warum net? Abtrünniger Agent entdeckt. Ah, oh ja, jetzt wird's interessant. Den hau ich net weg. Piep, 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 piep. Wir haben uns alle lieb. Wo ist die Lexington? Was hab ich jetzt da so? Aber da hab ich net viel. Aha. Feindlichen Stecherdrohnenstück entdeckt. Feindliche Verteidigerdrohne entdeckt. Schlechte Papiere, glaub ich, mit dem Set da. Zu wenig Schaden. Das hab ich mir schon gedacht. Feindliches Verbrennergeschütz entdeckt. Was? Wo? Lebensfunktionen kritisch. Agent getötet. Na. Mal gleich instant in die Tonne kicken. Ziel verloren. Ist nix gut. Ist nix gut. Nein, nein. Ist schon besser, glaub ich. Das war ein Versuch wert, aber das war's nicht gut. Diese Arschlöcher sind überall. Stell ein Geschütz auf! Das haut schon besser hin. Aber schauen wir die Modifikatoren noch ein da und die richtigen drin. Ah, das hat's auch gespeichert. Oder haben wir das vorhin drin gehabt? Hab ich vorhin drin gehabt. Wurscht. Lokales Stromnetz offline. Schutzschalter entdeckt. So, einmal ringsrum, einmal rechts rum. Hopp. So. Schon fast entspannend jetzt so. Ihr werdet alle sterben. Niedermäh. Oh, hello, everybody. Oh. Gibt nix. Auto am Boden. Wir sind hier im Einkaufszentrum. Hier kommen Sie nicht durch. Stirb ja nicht, du Wichser. Keine Chance. Wie kann ma da auf 7 Minuten durchkommen, Alter? Das sollt mir mal einer verzählen. Ich brauch allein für die Strecken zum Laufen schon länger. Da wieder bescheißen wahrscheinlich ohne Ende. Keine Ahnung. Oder auch nicht. Ja. Aua, aua. Schwere Verwundung entdeckt. Wer war das? Da is er. Noch da, mein Schatz? Oh. Hallo? Einer, ey. Scheiße. Macht euch alle bereit. Die Lage ist jetzt ernst. Security. Officer, alle Mann zur Arena, sofort! Ja, Diesel is im Arsch. Aber ich könnt das jetzt eigentlich aa mit der annern nochmal probieren. Das net mit der Oru spielt, sondern mit der da. Sollt ja aa funktionieren. Die hat mehr Bums. Oh, ich brauch noch e paar Mumpeln. So, und jetzt da. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Luftfilterfunktion wiederhergestellt. Luftqualität akzeptabel. Hört zu. Wir haben Teufel im Haus und sie wollen uns alle töten. Also steht auf und kämpft. Das war's. Versteht ihr? Steht auf und kämpft. Arena sichern, jawohl. Mache ma. Toxine in der Luft übersteigen Grenzwerte. Filter versagen. Ohne ihre Führungsriege werden die Hyenas im Chaos versinken. Ich schicke Teams los, um die Vorräte und Ausrüstung zu sichern, die diese Hunde gehortet haben. Und ich sage Odessa Bescheid. Die Theatersiedlung wird jetzt ruhiger schlafen können. Intake-Schlacht. Ping-Größe 50 % geht ma dann ab. Das Schild hat dann fünf statt vier. Sechs. Holster, dann hammer e kleines. Und Schaden. Und Fertigkeitsrang. Was machst du? Chance. Zwei, da hab ich bei. Mit irgendwas anderem aa spielen, also Striker. Heartbreaker. Aber LMG und Sturmgewehrschaden. LMG. Prozent. Is des da? Die tun so, wenn ich wüsste. Ja. Kanone. Sind schon. Konfigurationen. Scheiße, ma. Ah. War gscheiter. Sturmgewehr, LMG-Schaden. Also markiert das Waffen. Ah, oder? Ah, ja. Und durch, na, Magazingröße. Oh. Ja. Bei 40 Prozent. Eintreffende Verstärkungsanforderung. Ja. Schild macht keinen Sinn. Fähigkeitsrang 3. Das heißt, das Schild hat 6. Das heißt, ich hab dann Überladung, wenn ich's komplett mit dem Momentum in T zieh. Ja. Wobei mir das jetzt Schild beim LMG-Spielen da überhaupt nix hilft. Nehmen wir mal die Drohne und dann machen wir mal, na, wieder eine. Hab ich schon lang nimmer gespielt. Dann den Reanimator. Was haben wir da für Werte? Chance, Schaden. Chance, Schaden. 56, 90. Is aber nix. Natürlich super, wenn die Westen dann noch so grün wird. Das passt halt. So. Etwas. Learning by doing. Sollte vielleicht funktionieren. Rechnen tun wir jetzt einmal nicht. Was haben wir jetzt da noch? Durch, durch, durch. Summit. Oh, na. Was? Eier, ja. Eier brauchen wir. Dün, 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 dün. Ei, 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 Eier. Wo denn da? Da. Da is auch noch einer. Is der net rot? Verbündete Kämpfer entdeckt. Is emol was zum Probieren. Den hernehmen, den da drin haben. So, ja. Okay. Verstärkung trifft ein. Mit zum Testen. Das haben wir gemacht. Macht irgendwie wenig Schaden. Du merkst was, die Drohne da oben, die geht net kaputt. Die Glaskanone auch anhaben. Reduziert den Schaden dann noch? Nochmal. Da kann man aber was draus machen, glaub ich. Schaden muss ich noch in T bringen. Unverwundbar bleibst net. Lebensfunktionen kritisch. Aber wenn man sagt, ja, das is net gegangen. Aber ich hab ja Glaskanone an. Von dem her gesehen, treffen sie mir da relativ oft und mir fehlt nix. Aber jetzt is er am Arsch. Halt auf alle Fälle ganze Zeit. Das heißt, wie lang hat denn die Aktivität? 24 Sekunden. 43 Prozent Schadensminderung. Hälfte weniger. Das heißt, ich hab nur 25 Prozent statt 50 Prozent. Macht aber nur ein bissel wenig Schaden. Da haben wir Rüstung und Waffenschaden 10 Prozent. B. Auch net recht, gell? Da bringen wir auf alle Fälle Waffen- und Rüstungsschaden. Aber dann hab ich im Fertigkeitsrang weniger. Wenn ich ja nix. In Größe. Verbündete Kämpfer in der Nähe. Zugang zum Nachschubraum freigeschaltet. Ja, schon gut. Eier noch einsammeln. 70, brauch ich nochmal 30. Ja, die kriegen wir dann auch noch irgendwie. Aber jetzt muss ich da nochmal gucken. Gucken wir mal nochmal. Mit der Scheißwerbung. Pass mal Obacht. Schon wieder. Mal da gucken. Wie is das eingestellt? Hat's da schon mal gefehlt, oder? Sturmgewehr, genau, das haben wir fast gedacht. Leichtes Maschinengewehr. Das war mal Sturmgewehr, gut. Sind wir soweit. Was mit dem da? Vielleicht einmal so probieren. Als begehrten Memento. Dann hat da einen weniger. Beziehungsweise einen mehr. Dann hilft mir der nix. Wieder beim anderen Bild, da haben wir noch mehr Dinggröße. Dienstleister. Dinggröße oder Dienstleister? LMG-Schaden hat er auch noch mit 10 %. Ey, ich komm auf nix anderes, gell, aber so rum. Ah! Probier's jetzt mal so. Da geht mir halt noch mehr so ein Ding ab, aber schon oder so rum tun vielleicht auch nicht. Was haben wir da für Werte? 51 %. 50 %. Wohl deswegen. Ei, ei, ei. So. Sehr auf kritische Treffer. Noch ein bissel was aufschrauben. Schon hast wieder keine Ressourcen mehr. Schauen wir mal. Schrotti, Schrotti, Schrotti. Probiert's das einmal da unten geschwind. Ist so hier, oder? Hallo? Haben wir da bei den Ticks? Bei 1,1, ja. Im Momentum hast du null Komma gar nix aufgebaut. So. Magazingröße. Und das jetzt ohne Memento-Stacks noch. Ach ja. Ja. Das könnte funktionieren. Schaut gut aus. Ja, aber mal. örtliche Übertragung empfangen. Die Black Tusks haben sich in der Bankzentrale breit gemacht. Ich habe den Standort für Sie markiert. Ich hab so das Gefühl, das Ding is echt gut. Schauen wir mal. Ich werfe die EMP! Munition aus! Hier drüben! Fuck, ich komm nicht los! Sofortige medizinische Hilfe erforderlich. Oppassen, wenn ma das Ding net aktiv hat, dann hat ma doch extrem Schaden, hat es, was ma da kassiert. Aber Zivilisten in Gefahr. Hier. Die Kombination is, glaub ich, gar net bleed, ha? Momentum hast voll. Jetzt legt's jetzt aa gleich wieder. Scheiße, sie sind mehr als wir. Dieses Ding muss weg. Schwere Verwundung entdeckt. Aufpassen, Alter. Ich hab dich im Visier. Ah. Agent getötet. Das war jetzt klar. Passt, war klar. Aber jetzt is 7 Uhr. Aber dann net mit Gaskanone, was wahrscheinlich. Also ich kann net damit spielen wahrscheinlich. Das is. Und dann mal da. Schüchtern kommt man auch schon, das is noch was. Jetzt das Nachladen, Fokus, geduckt, vernichten. Zweifelsfalle wieder mal vernichtend. Aber das kann man mal so viel, da hab ich schon wieder en Mod vergessen. Oder 50 Chance. Das kann man nur in T-Schramm. Das is gut. Ich hab jetzt ein paar Sachen noch net ausgerollt. Den da nimmt, dann haben wir den da. Chance geht mir da noch ab. Prozent. Da wahrscheinlich auch noch. Schaden durch kritische Treffer. Werte. 52 %. Was macht die Drohne da? 10 %. Ne. Doch. Und sogar 10 % Schadensminderung, die bringt doch gar net viel. Bräuchte ma noch e paar gelbe. Das haut sich halt net hin. Is die Kombi e Blödsinn. Bei 10 % san do Fliegenschieß. Clusterdrohne. 40 % Rüstungsregeneration, ja. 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 Genau. Plan. Stärkungswirkzeit 30 Runden, Geschwindigkeit, Reichweite 66, Achtung. Stärkt aber den Waffenschaden net, das Ding, das war doch aa mal, is schon lang her. Was? Dass Ihr Waffenschaden den Gefahrenschutz verbessert. Doch ein Waffenschaden. Okay. Ja, hilft aber net. Ich muss mich jetzt verabschieden. Bis zum nächsten Mal. Schöne Ostern.